das ist Janosch. Morgen. Janosch ist voll der gute Musiker. Und weil es so gut läuft bei ihm, fährt er mal wieder in seine Heimatstadt nach Lüdenscheid. Gut, Lüdenscheid ist jetzt nicht so der Place to be, ne? Aber zum Glück gibt's da ja noch Lina. Wer bist du, ey? Ich bin Lina. Lina kann ziemlich gut Bulli fahren, ne? Und ist auch sonst ziemlich geschickt. In Lüdenscheid wird er schon freudig erwartet. Was ist raus mit der Sprache? Von seinen Eltern. Ja, was guckst du so? Ich will von unserem Sohn jetzt endlich wissen, was er hier will. Von Dirk. Potzblitz, ey. Ich hab Janosch versprochen, dass wir heute richtig Party machen. Dirk ist Janoschs bester Freund. Der ist voll lieb. Ich brech den um! Das ist Tanja. Dirk und Tanja, die sind voll süß, ne? Voll verknallt. An was musst du denken, wenn du dieses Lied hörst? Keine Ahnung. Miriam, die ist auch verknallt. Manchmal in Janosch, manchmal in Carsten. Nur in Markus ist sie nicht verknallt, ne? Cool. Obwohl, Markus hat immer voll den Durchblick, ne? Ist auch egal, es geht auch nicht um die Gesundheit, sondern um Haare. Um Haare? Ja, um Rückenhaare. Rückenhaare? Ja, Rückenhaare. Ey, mach mal Pause. Mann in der Coupé steht, wenn man Schokolade isst, dann bekommt man Rückenhaare. Und Miriam hat das auch gesagt. Gut. Wir Leute aus Lüdenscheid, wir sind jetzt nicht die coolsten, ne? Wir sind halt so. Wir sind halt eher klein statt Helden. Hey, wo warst du denn, als meine Mutter gestorben ist? Wo warst du? Von letztes Jahr! Mann, ich sitze jeden Tag mit Maria in der Wand! Scheiße! Ja, Janosch, jetzt lass dich doch mal! Das ist Janosch, lass das! Fick dich selbst! Hättest du mir eh denken können, ja, weißt du was? Ich hab eine Freundin. Du wärst nicht jetzt ein Teil der Scheißzeitverleib gewesen! Wann hast du mir das letzte Mal gesagt, dass du mich schön findest? Wann hast du mich das letzte Mal zum Essen ausgeführt? Weißt du eigentlich, wie mich das verletzt? But you're pushing me away. And when I'm trying to get close to you, you just turn the other way. If you ever let me inside your shelter, will you hide away from the sun? Alter, stell dir das mal vor, du gehst zu deiner Mutter und sagst dir, oh, ich glaube, mein Schwanz ist zu klein. Und die dann so, ich weiß. Ich bin deine Mutter.